Heinrich Heine Was treibt dich umher in der Frühlingsnacht? Du hast die Blumen toll gemacht, die Pfeilchen, sie sind erschrocken, die Rosen, sie sind vor Scham so rot, die Lilien, sie sind so blass wie der Tod, sie klagen und zagen und stocken. O lieber Mond, welch frommes Geschlecht sind doch die Blumen, sie haben recht, ich habe Schlimmes verbrochen. Doch konnte ich wissen, dass sie gelauscht, als ich, von glühender Liebe berauscht, mit den Sternendroben gesprochen?